Was in Gotts Namen, 30 waren jetzt? Waren jetzt? Was waren jetzt? Ja? Echt jetzt? Was in Gotts Namen, 30 waren jetzt? Wart mol an. Waren jetzt? Was waren jetzt? Ja? Wieso hör ich nimmi selber? Echt jetzt? Was in Gotts Namen, 30 waren jetzt? Tun mer des weg. Des tun mer weg. Des un des tun mer aa weg. Alles tun mer weg. Jetzt pass mol Obacht. So, Momento. Is natürlich jetzt extrem ärgerlich, weil en Haufe Leit da waren, glaub ich. Na, hallo. Ja. Wie lang war ich weg? Bitte sagt's mir jetzt net schon um 8:30. Bitte net. Dampfler, merci fürs Anrufen übrigens. Im Discord. Wie lang war ich weg? Bei mir, es hat sich einfach Discord zugemacht. Das hab ich noch nie gehabt. Das hab ich noch nie gehabt. Das haben wir noch nie gehabt. Um 10 nach 8 war's. Wie lang habt's jetzt noch? Was? 7 Minuten? Okay, im Dampfler glaub ich's. Der Rest sagt mir wieder, verzählt mir bloß wieder en Kaas. Ja, gut. Ärgerlich. Gespannt hab ich's vor ungefähr 3, 4 Minuten. Problem is, ich muss jetzt mal wieder en neia Stream anmachen und in YouTube eingeben und OBS nei einrichten und lauter so eine Scheiße, das dauert halt einmal 3, 4, 5 Minuten. Naja. Ich hab jetzt einfach den jetzigen Stream kopiert, wird schon passen, keine Ahnung. So, währenddessen, bis sich da mal wieder alle Leute einfinden. Hallo, bin wieder da. OBS war einfach zu. War einfach, keine Ahnung, das krieg ich net mit. Muss ich doch öfter einschauen. Meine sehr verehrten Damen und Herren am Rande. BMXer sind Wichser, ich hoff, dir geht's übrigens, wo is Kamera da? Ich hoff, du bist noch da. So, offiziell Krebsfreiler BMX am Start, meine Freunde. Das is exakt die Scheiße, die ich hören wollt, Alter! Ich hab's leider vorher nicht gelesen, ich mein, ich hab das Ding, weiß nicht, was es ist. Ab jetzt sind Krebswitze verboten. Kleiner Tipp, das war ein Spaß, mach so viele Witze, wie du magst. Vielen herzlichen Dank, das freut mich sehr für dich. Willkommen zurück, Herzerl-Spam hat offensichtlich geholfen. Siehst das? So. Ja, nochmal für alle, die sich gegebenenfalls fragen, was zur Hölle war das? Mein OBS hat sich einfach zugemacht. Keine Fehlermeldung, kein Ton, kein gar nix. Ja. Und auf alle Fälle mal nicht vergessen, nochmal auf den Like-Button zu smashen. Das ist jetzt extrem ärgerlich, weil das letzte Mal, wie ich geschaut hab, waren wir 1400 Leute. Jetzt sind wir halt in Anführungsstrichen bloß noch 750. Ja gut, shit happens. Das hätt mich ja ganz stark gewundert. Nein, wir fangen jetzt nicht wieder mit Donations an. Schluss. Marc, Kuss auf die Nuss, merci dir. Roman, welcome to the squad. Jan, merci dir. Chris, merci dir. Sandra, merci dir. Uzi, merci dir. Terrorplays, merci dir. So, schau her, da is wieder Herzerl-Spam. Habt ihr gar nicht gesehen, wie der Buddy die ganze Zeit cool Zombies zerfleischt hat? Oh Mann, das war jetzt eigentlich ultimativ lustig gewesen. Ich sag das, wie's is, der Dampfler, wenn mich nicht angerufen hätt und ich da das Discord nicht hören würde, was mich eh wundert, um ehrlich zu sein, und das nicht auf einem anderen Headset läuft, dann hätt ich wahrscheinlich bis um 10 weitertüdelt und hätt mich dann durch die Monitore geschaltet, so: „Hä? Hallo? Wo sind denn alle? Hallo? Hallo, ich schwitz wie eine Drecksau. Wo sind denn alle?“ Herzlichen Glückwunsch. So, jetzt warte mal, jetzt muss ich mir mal schnell die Füße kratzen, damit nichts passiert. Oh mei, oh mei, oh mei. Ja, mei, passiert. Haben wir auch noch nicht gehabt. Jetzt mal was Neues. Jetzt tät mich halt nur noch interessieren, an was. Muss jetzt die Scheiße wieder ausmachen, seh ich das richtig? Nico, Kuss auf die Nuss! Welcome to the squad, ab in den Chat, aber der Nico! So, jetzt mal so, kann ich da, nein, es geht einfach immer noch nicht, dass ich von dort Alert Sounds ausmach. Ah, Gott sei Dank hast du den Streamer-Modus nicht an, lul. Doch, den hab ich an! Der ist ja automatisch an, den hab ich nicht ausgestellt. Das war extrem ärgerlich. Aber auch irgendwie wieder extrem lustig. Ja gut, it is what it is. Pass auf, jetzt machen wir die Alert Sounds wieder aus, weil die aus unerklärlichen Gründen jetzt einfach wieder an sind. Und ich nicht so hundertprozentig weiß, warum und umschalten muss, ja. Und warum plötzlich mein Controller nimmer funktioniert in der ganzen Gaudi drin, das weiß ich nicht. Aber gut. So, zurück. Zurück zu Lück. Sehen Sie was? Sehen Sie mich? Sehen Sie spät? Wie spät ist es überhaupt? Viertel nach 9. Heilige Scheiße, das hätt ich vorher mal ins Fitnessstudio gehen sollen, mir tut jetzt schon alles weh. Bist du besoffen? Klingt alles voll hallig. Ja gut, das ist auch klar, das ist ein ganz anderes Mikrofon da herin. Und der Sound is aa a anderer. Das is aber schon immer so bei die VR-Spiele. Da muss i a wenig an Bass reinedüdeln, was es eh was is. Das kann ich leider nicht ändern. Ah, der is ausgegangen, weil OBS abgekackt is. Was? Wer is ausgegangen? Ruckelt der Stream bloß bei mir? Das weiß ich net. Dampfex, Profi-Streamer braucht keinen Streamer-Modus. Ich brauch keinen Streamer-Modus. Natürlich. Ah, stimmt. Jetzt weiß ich, was du meinst. Der Streamer-Modus is ausgegangen, weil OBS zugegangen is. Jetzt hab ich's verstanden. Ja, a wenig Dusel brauch ich aa. Tja, war vorher net so das Problem mit Sound. Is der Sound jetzt a anderer? Ja, hab ich irgendwie, lass mich kurz überlegen. Es hat ja, wenn OBS jetzt abgekackt is, hat's die Einstellungen von vorher nimmer. Ich hab aber eigentlich nix umgestellt. Hab ich irgendwas umgestellt? Net wirklich. Soundeinstellungen sind da noch die gleichen. Kann das noch jemand bestätigen? Mit dem Ton? Is irgendwas schlechter, besser oder keine Ahnung, was is? Ja, Dampfler, hab schon verstanden, ich hab a bissel gebraucht, bis es in meinem Hirn zusammenrendert. Na, passt, gut, passt! So, Schnauze jetzt, mach den Monitor aus! Wo sind wir denn überhaupt? Stockfinster is! Hundeschund, wo is der Hund? Der Hund pfeift, der Hund darf net pfeifen, das is nix. Hey, für was haben wir die Taschenlampe dabei, Kleiner? Why do you smell like I feel? Fantastic. With just a little hint of shit in the background. So, da müssen wir irgendwo umeinander ziehen, keine Ahnung. Und so, jetzt gehen wir mal da a bissel auf die Seite. Nice fur, you know that? So. Ich seh halt gar nix da. Also entweder spiegelt das da. Warte mal. Was kann das denn? Was genau hat das jetzt sein? That has a really pissy aftertaste. Der Simulator, das, was ich jetzt net in den Mund nehmen darf, sag ich jetzt lieber net. Nein, das sag ich jetzt lieber net, Kinder. Was haben wir da? Haben wir das hier? Ist das mein Heim? Bitte aufsetzen, dankeschön. So. Und jetzt? Wieso zeigt's denn mir allweil so viel? Alright, we gotta go through here to get to the gas station. Ich weiß net, wo wir hin müssen, Kinder. Wo müssen wir hin? Da nochmal hin. Ist nochmal mehr. Nein. Damn, I drifted off there. Sorry, buddy. Warum? Let's get through here. Ich kann mich nimmer bewegen, ohne dass ich die scheiß Maus. Jetzt geht wieder nix mehr. Kruzifix, scheiß Klump verreckt's. Was genau soll ich denn jetzt da? Kann man da irgendwas auf? Es ist stockfinster da, ich seh Scheißdreck, für was haben wir behindert die Taschenlampen, Mann? Ich kann nichts sehen. Ich kann nichts sehen. Hallo? Sagt irgendjemand, wo ich hin muss? Da funkelt was. Brauch ich das? Ist das irgendwas, was ich brauchen kann? Nein, ich nehm mir automatisch mal Pistole. Das ist alles ein wenig nicht so geil gemacht. Keine Ahnung. Ich weiß nicht, was ich tun muss. Ich weiß nicht, was ich tun muss. Hallo? Da außer eine. Ich kapier's nicht. Wieso? Ich seh halt nix, wenn mir die ganze Zeit dieses scheiß Drecksgitter angezeigt wird. Klar, schon wieder! Kruzifix! Kann nix mehr. Das bringt einen Scheißdreck. An dem Kasten da vielleicht irgendwas? Nö. Hey, sobald ich die Händ ausstreck, seh ich das Drecksgitter und eventuell müssen wir mal das Spiel neu starten, sag ich dir, wie's ist, weil das ist nicht normal. Ich seh hier gar nix. Das spiegelt und schaut aus wie Scheiße. Gut, das machen wir. Sag ich dir, wie's ist, das werden wir machen müssen, das wird nicht helfen. Achtung, bla bla bla, zurück zum Spiel, Spiel beenden. Jawohl. Grüß Gott beieinander. Sehen Sie mich? Ja, wie Sie sehen, sehen Sie nichts. Machen wir das groß da. Ja, kann ich da. Nein, das ist. Weißt, Nachmittag hat alles funktioniert. Es ist so ärgerlich. So, jetzt pass mir Obacht. Wenn ich so, das zeigt mir sofort alles. Müssen wir neu starten. Das hilft nicht. Es hilft nicht, weil die Scheiße so unspielbar ist. Wo ist denn überhaupt hinten und vorn? Wenn wir kurz SteamVR neu starten, hilft nicht, weil so ist die Scheiße unspielbar. Tut mir wirklich leid. Ja, wenn's mir jetzt kurz nicht hört, ich bin da herunten. Hallo! Ich mach mich dabei groß. Ja, das wird jetzt die Hölle natürlich für die Nachschau-Squad. Hallo! Ich muss mal kurz mein SteamVR neu starten. Endgegner Technik, ja. Je mehr Scheißdreck das man anstellt, desto weniger funktioniert. Das ist ärgerlich. Ich kann mich aa noch gut erinnern. Hallo? Ihr müsstet mich schon wieder hören. Hallo, hallo? Können Sie mich wieder hören? Quack, quack. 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 Ja, ja, ja. Wo Likes? Ja, der Stream hat heut keine Likes verdient. Da is wieder alles im Arsch. Alles im Arsch. So, bin ich wieder in-game? Glaub schon. Schauen wir mal, ob's wieder en jeden Scheißdreck bei alle 2 Zentimeter auslöst. Nein! Wundervoll! Geht wieder! Wie schaut's mit den Controller aus? Einschalten, bitte. Hört ihr mich? Ich hoffe. Da her. So. Wie in der Arbeit, jeden Tag is was anderes. So, ihr müsst mich hören, ich hör da en Tonausschlag. Ah, wart einmal. Eventuell is das das Problem. Ich gucke. Na, is aa net das Problem. Ihr müsst mich hören. Verzählt's mir doch kein Scheiß! Ihr Klappspaten! So, hammer's jetzt. Ja, das P im Birger steht für Profi. Ja, außerdem schreibt man Profi mit B. Hören ja, spielen sehen wir noch nicht. Das is aa in Ordnung. Das sollt sich aa noch gar net sehen. Alles wunderbar, das hab ich ja noch net einmal gestartet. So, Arizona Sunshine 2 starten. Hauptsache, mir zeigt's net alle 5 Meter diese scheiß Dinger da. Wir schalten mal um. Achtung, zack. Und dann müssen wir's schon haben, hä? Jawohl! Jetzt brauch ich bloß noch kurz die Bestätigung von euch dann. Es is noch schwarz, man sieht noch nichts. Da sehen wir was. Kabelschund, gibt's Zeiten jetzt da. Laden! Okay. Weißt was, ich darf mich einfach nimmer bewegen. Sag das, wie's is, ich darf net so viel umeinander gehen. Machen wir so. So kann ich umeinander gelangen. So kann ich umeinander gelangen, wie ich will, dann schaut das gut aus. Bestätigen. Ja, beginne die Kalibrierung, das tun wir lieber gleich nochmal. Machen wir so. Jawohl. Bestätigen. Kampagne. Einzelspieler. Bla, bla, bla. Wir haben schon Kapitel 2. Ist das Kapitel 2? Jawohl, da haben wir direkt beim Start. Und hoffentlich in einer Sekunde. Hört ihr einen Ingame-Sound? Das kannst du mir noch schnell in den Chat reinschreiben. Ja, warum das immer klar wird, das weiß kein Mensch. Komm, mach groß. Mach halt einfach groß. Für was druck ich denn da drauf? Pultlader, hört ihr was? Das nennst du bewegen, was du da machst. Mister Flip 55 Nase, 4 Sekunden in meinem Körper, dann weißt du, was Bewegung heißt. Ja, es schaut gut aus. So, Kinder, es ist nichts passiert, das war es schon. Waffe vom Halfter, was ist denn jetzt wieder alles? Ich hab überhaupt nichts da. Lass mich doch mal in Ruhe. So, jetzt müssen wir an dem Ding wieder ziehen. Wir bewegen uns nicht. So. Oh, that has a really pissy aftertaste. Ach so. Okay. Dann hat sich quasi Spur aufgehängt, ja? Seh ich das richtig? Find Patient Zero. Okay, Patient Zero finden. Die Tür hätt automatisch aufgehen sollen. Ja gut, dann hat sich wieder mal alles aufgehängt. So, was ist da los? Krieg ich das? Ist das was? Oh, eine Glock, schau hin. Glocki? Hey, cool. Okay, cool. So, dann probieren wir uns mal die. Da gingen mit Sicherheit mehrere Schuh rein, seh ich das richtig? Hey, Buddy! Komm her zu mir. Komm, komm her zu mir. Was ist da damit? Du, was ist denn das da? Was ist denn das alles da? Was hat mich da? Na, Buddy! Wieso kann ich jetzt den Hund nimmer umeinander kommandieren? Hab ich jetzt drei Pistolen oder was ist da jetzt los? Okay, müssen wir weiter runtergelangen. Jetzt haben wir da eine Glock. Passen noch mehr Schuh rein? Ich weiß es nicht. Was ist das da? Weiß ich auch nicht. Ich kenn mich nicht aus! Okay, das ist Pistolenmun. Da hab ich irgendwo so komische Flaschen dran, was auch immer die heißt, das weiß ich nicht. Was haben wir da? Na, haben wir schon. Taschenrechner, brauchen wir nicht. Haben wir sonst irgendwas? Da kann man die Kisten aufmachen, hab ich genau gesehen. Was ist da drin? Das kann man brauchen. Ja, natürlich nimmst du das, was ich nicht markiert. Nicht, tu das her jetzt da. Das können wir auch nicht brauchen. So. Da haben wir doch jetzt auch wieder irgendwas verloren. Mei. Mei, mei, mei. So, das Ding hätt ich gern. Kann man das? Ja, brauchen. So. Aber die Waffen dazu hätt ich halt auch gern. Das ist mir mit Sicherheit ein Sturmgewehr. Ist da? Bitte lass ein Sturmgewehr drin sein. Jawohl! All right, don't mind mind if I do. Alrighty then. Oh. Dis, oh. Oh, dis, na. Na, Mister Alex, des haben Sie besser. Da werren mer aus der Hüften schießen müssen. Buddy, da werren mer üben müssen. Wo kann dann des hie, des Ding? Waffe vom Halfter greifen. Von welchem, achso, hab ich des am Bugel hinten, des Ding? Des is richtig, ja, Tatsache. Gut, hey, Hundi-Boy. So, kurz orientieren, damit mer uns net selber aufhängen. So. So. So bleiben mer stehn. Da seht ihr was, da seh ich was, des schaut gut aus. Ja, freilich gehn mer mit. Wie ladt man des Ding noch? Ah, so kann man aa schießen. So geht's wahrscheinlich am besten, wenn ich unten am Magazin festhalt. Macht des Sinn? Macht des Sinn? Ja, ja. Kann man schon mal. So, des schaut a bissel unheimlich aus. Buddy, du bist eigentlich a Guter. Wieso kann ich eigentlich nimmer, ich kann nimmer deiten, wo der Hund hiegeht, ey? Des macht mir a bissel. You smell something? Hey, Fred, am I disturbing you? Buddy, fass! Wie geiler Name. Oh, leck, hast mich du jetzt erschreckt, du Fotze. Zum Stabilisieren Griff halten. Who's my best boy? Who is my best boy? Wie viel Schuss hat denn da drin? Ich weiß es nicht. Wo is noch was? Lass mich bloß mal in Ruhe. Die Pollen erinnern mich so a bissel an Alex, um ganz ehrlich zu sein. Da was drin? Nö. Da haben wir was, das nehmen wir mit. Ja, wir haben sehr Alex verwöhnt. Oh, this is my kind of garbage. This right here. So, stimmt, Piez! Das is noch gut! Gut, thank God for preservatives. Was kann man da tun? Oh, Feuerzeug kann man mitnehmen. Unser Messer haben wir auch dabei. Das schaut gut aus. Da haben wir noch, hab ich das jetzt mitgenommen oder nicht? Das, ja, das is einfach in Alex Meilen tausendmal besser umgesetzt gewesen. Da hat das einfach funktioniert, gell? I'm running a little low here. Running a little low here. Kann man da was trinken oder so? Nö. So. Schau mal. Ist nix drin. Na gut, weiter geht's. You think there's something behind there, buddy? There is something behind there, buddy. Hey, buddy! Was tun wir da? Machen wir auf, oder was? Ja, muss ich jetzt da? Hey, buddy, bark twice if you know how to fly a 737. I do give great head. Sorry, that's gross. Hey, da sitzt der Staplerfahrer Klaus schon, ne? Der Staplerfahrer Klaus. Hey, Fred, can you give us a ride? Oh, hoppala, die is mir ausgekommen, Entschuldigung. Wo sind die Besen? Kann ich den Schlüssel nehmen? Kann ich den? Wieso kann ich den nicht drehen? Was ist da los? Tu mal. Schlüssel? Schlüssel. Ja, ist mir schon klar, Schlüssel! Step on it, Freddy. Ach so. Oh, come on, bud. Step on it. Hey, wo ist der Hund? Da ist der Hund noch oben. Ah, warte, ich fahr mit. What's that, boy? Warte, ich fahr mit. You want me to come up there and see what's blocking us? Ach du Scheiße. Shit. That's a whole lot of Freds. Ach du Scheiße. Da ist wieder unsichtbare Mauer. Was ist das wieder? Bum, bum. Oh! Entschuldigung, das war. Boah, leck, da wird mir schlecht. Boah, leck, da wird mir anders schlecht. Ah, was ist das? Vorne mich nicht! Ah! Nothing to see here, Freddy's. Go about your business. Ooh, nice. Achtung, nada. Easy. Hey, make sure you drive straight, Fred. No falling asleep at the wheel down there. Oh, shit. Oh, shit. Hey, don't mind us, Freddy's. Just passing through. Bum, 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 bum. Bum, bum. You doing okay, buddy? Gut, so jetzt bum, bum, können wir die nicht da hinten auf? Nein. Da hätte ich mir sämtliche Munition sparen können. Schau mir das an, was sie mir für Letten hinterlassen. So, ich hab das Gefühl, dass wir jetzt durch den Sauhaufen durch müssen. Kann das sein? Oh, was ist jetzt? Na, da müssen wir rein. Oder? Probieren wir mal einen Scharfschützenschuss. Pass mir auf. Na, geht nicht. Geht's da? Sauberer Knackschuss war das! So, weiter geht's. Buddy, you're a Hundemann. Geht's so? Ja, hey, buddy, what do you call a dog magician? E bissel streien schot net. A labracadabrador. You'll get it later. You'll get it later. Was in Gottes Namen war dann des? Hey, buddy! Hey, mach des nochmal. Ich kann jo net nochmal owwe. Wie bist dann jetzt do uffgekommen? Soll des e Witz sei? Okay, mache mer so. Wie hast dann des jetzt gemacht? Bist du e Mandel oder e Weiberl? Wisse mer net. Ich dät jetzt halt spontan sagen, e Weiberl. Hast ganz schön viel Lecken zwischen die Haxen, is dir des bewusst? So, hammer schon wieder do. Checkpoint erreicht. Tu mir lieber, ja, tu mir des Ding aus. Okay, buddy, patient zero should be at the gas station, but we gotta go through here. Oh, shit. Be careful. Wo schaust dann du hin? Warum muss dann immer so stockfinster sei? Warum muss dann immer so stockfinster sei? Ich seh net, wo du hinschaust, Buddy Boy. Get him, buddy. Friss einmal den. Wir müssen jetzt systematisch machen, Kinder. Good dog, buddy. Go bite him. Und dann an die Seiten ziehen, ja, ich versteh schon. Good boy. Buddy, friss! Buddy, fass! Es is e bissel extrem finster, ich seh wirklich en Scheißdreck. Also ich seh wirklich gar nichts. Oder nur, oh, who's a good boy? Bin mir jetzt net sicher, ob des am Spiegeln liegt oder ob's am Spiel liegt. Da müssen wir vielleicht beim nächsten Mal e bissel am Gamma umeinander spielen. Jetzt gehen wir mal raus rundum. Schauen wir, was da gibt. Hey, Buddy Boy! Da, mein ich, müssen wir noch e paar fressen. Bin mir net sicher. Eam da zum Beispiel. Okay, buddy, go! Kannst du den einmal anschauen da? Buddy, go get him! Brav. Haben wir da noch irgendeinen? Meister, du bleibst. Very good boy! Peng, peng! Peng, peng! Zum Stabilisieren Griff halten. Beim Pro-Gamer, ich brauch keinen Griff halten. So, Buddy. Du, Mann, ich muss da noch e paar Mal in Zombie-Ärsche beißen. Zum Beispiel da. Los. Fass, fass. Und da hinten noch welche? Weiß ich net. Das pass mir auf, das machen wir jetzt so. Achtung. Good dog, buddy. Das scheiß MG macht überhaupt keinen Schaden. Gut, die scheiß Pistole, nein. Achtung, okay, fass. Go. Wir gehen mal weiter. Muss ich da nachladen? Leeres Magazin. Einschieben, nachladen. Und die mach ich fertig. Who is a good boy? So is brav. Ey, wie? See ya, friend! Sick 'em, boy. Oh, shit, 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 shit. What a good dog! Go, get him, boy. Who's my best boy? Meter mache. Eins. Zwei. Ich schluck die einfach. Good dog. Zerpimmelung! Wo is der Hund? Es is halt so stockfinster, dass ich, warum wirf ich jetzt das Messer weg? Ah, shit, da is noch einer. Okay, eins nach dem anderen. Nice try, Freddy. Ach, haben die irgendeinen Scheiß im Gesicht, dass die keinen Schaden kriegen oder was? Ah, shit! Bin ich jetzt da? Nein! Kein Tod! Sollst jetzt da dazu sagen? Machete wo? Ich seh halt nix. Wo hammer jetzt da wieder? Im Ernst jetzt? Ah, geh, leck mich am Arsch. Na ja, gut. Okay, gut, mache mer mal ein paar Meter. So, Meister, moin. Für das Menü drücken, ich brauch kein Menü, halt dein Maul. Eins. Nice try, Freddy. Okay. Es is ein bissel. Zwei. Das interessiert nicht recht viel. Schauen wir mal. Den interessiert halt der Headshot nicht. Das is halt das. I do give great head. Ah, gibt er das? Der halt, der frisst fünf Kugeln oder so. Go get him. Was? So, die krieg ich so. Du frisst em. Passt schon. So, so, mit die Pistole raus. Die hat mehr Kugeln. He's a good boy. Yeah. So. Hammer zum Meter mache kemmer und nicht zum Umeinander pümmeln. So schaut's aus. Was is mit ihm? Eins. Ich bin mir nicht so hundertprozentig sicher, ob der überhaupt Schaden kriegt da. Go get him. Was? Geht man die da drin erschießen? Nicht wirklich. Way to go, buddy. Jetzt sehen wir die Knarre. Was ist mit dir? Okay, tschüssi. Tschüssi. Buddy, go get him. Stay close, buddy. I got you. Geht jetzt dieselbe Scheiße schon wieder los. Buddy. Mein Gott, die kloben die ganze Zeit ins Kabel rein. Okay. Bissel Backup. Pistolen raus. Geht schon. Waren jetzt da neun. Da hinten auch neun. Fass. Buddy, go get 'em. Okay, nochmal zwei weg. Oh, he's a good boy. Es is halt so stockfinster, ich seh en Scheißdreck! Da noch 28 drin. Wieso hab ich keine Granaten, die ich da mehr einwerfen kann? Was is denn da eigentlich? Meh da wirklich? Erst einmal schauen wir da rein. Erst einmal schauen wir rein, was da los is da drin. Ja, Schluss mit Rumgepimmel jetzt da. Was is das? Okay, so, where's the key? Was is mit dir? See ya, Fred! Ey, so nicht! Hey, Buddy Boy! Was is mit dir? Hey, tu mir nochmal den Kopf da durch! Ja, ja, hallo! Komm so! Komm mir nochmal durch da! Komm mir nochmal her da! Ich schieß sogar noch vor einem Zentimeter aus der Nähe. Ja, du auch noch! Einer nach dem anderen! Komm, komm! Buddy, you smell like I feel. Komm. Fantastic. Komm, du. With just a little hint of shit in the background. Ah, ein bissel umeinander klitschen is in Ordnung. Komm jetzt da! Was is mit dir? Da oben. Au! Was haut denn mich? Da is überhaupt nix. Oh shit, mir halten nur noch einen Hit aus. Nein, nicht wieder sterben. Ich mag nicht sterben, tu mir das Medizin aus. Nein, is eine. So. Also, warte mal. Alter, wenn ich jetzt wieder durchhaut, dann hammer wieder tot. Kruzifix, ich brauch irgendwas zum Leben aufladen. Irgendwas. Da wird doch irgendwo was zum Leben aufladen sein. Gibt's da nix? Du mit, Buddy, fass. Okay, go! Buddy, fass! Masken drin. Da is bloß ein Kleber. Hey, wenn irgendjemand Essen Buddy for the win! Hast ihn zerbissen, ja? So is recht. So is recht. Gibt's jetzt da nix hier irgendwie? Warte mal, das nehmen wir mit. Da kommt noch einer, frisst den mal. Ja, dann wird uns nix anderes übrig bleiben. Ja, die Pistolen raus. Wie viel Schuss sind denn da noch drin? Nimmer, ja, wir haben auch keine mehr. Verdammte Scheiße. Tu mal. Good dog, buddy. Lass uns mal jetzt gern. Tu mal das Magazin da her. Tust du mal ein neues her. Und das da, ja, das kann man wieder nimmer mitnehmen, gell? Na ja, gut. So. Damit wir vielleicht schnell Munition, also da müssen wir nicht nachladen lang, sondern können wir einfach. Schauen wir mal. Oh, you almost got me there. Oh, shit, motherfucker. Oh, shit, motherfucker. Oh, shit, motherfucker. Okay. Okay. So, den Runner holst du gleich mit, du. Attack! Mein Gott, ich kann die Waffe nicht nehmen. Bye-bye, friend! Good dog, buddy! Okay. Probieren wir von da ein paar Schuss. Jetzt geht mir da Munition aus. Oh, I wish I had more ammo. Okay, friss einmal ihn da. Go get him, boy. Der fette Polizist! Fetter Polizist down! Passt! Very good boy. Ja. Und da sparen wir uns jetzt Munition, den frisst du. Okay, go. Huh! Meine sehr verehrten Damen und Herren, ich glaub, die Farbe ist mein Puls. Die Anzeige mein. There's a good boy. So, jetzt wär echt was zum Essen recht und Munition tät ich auch wieder nehmen. So, ja, was ist? So, ich hab keine Ahnung, wo wir hin müssen. Aber wahrscheinlich in das Loch da rein. Bitte sag mir, dass wir in das Loch da rein müssen, dass da jetzt irgendwas gibt. Ach komm. Puh. Buddy, fass. Go get him! Ah, ich seh schon, das ist einfach reinrennen und reinpimmeln ist nicht, Kinder. Reinrennen und reinpimmeln ist nicht. Kannst du knicken. Friss en zusammen und ich schieß ihm seine verschissenen Eier weg. So, ist mir wurscht. Oh, SWAT-Team-Helm. Den nehmen wir. Weiß zwar nicht, für was der gut ist, aber passt schon. Was mit dir da hinten ist, weiß ich nicht. So, weißt du, was mich jetzt mal interessieren tät? Magazin raus, das bleibt schon liegen. Ja, das funktioniert einfach, das Nachladen, die ganze Mechanik und so weiter, die funktioniert einfach nicht so schön flüssig wie in Elex. So, oder wie es ist. Jetzt probieren wir's da nochmal. Ja, sieben Schuss sollen da drin sein. Soll das ein Witz sein? Warte mal. Kurz mal ein bissel spielen. Ja? Nein, nicht am Boden. Okay. Ja. Es funktioniert nicht so schön wie in Elex. Kann man sagen, was du möchtest, aber gut, das eine ist halt Elex, das andere ist kein Elex. So, jetzt machen wir die scheiß Tür auf da. Grüß Gott. Zombie-Sepp. Buddy, komm her. Hey, buddy, come on. Wir schauen mal da sauber ums Eck. Sauber positionieren. Langsam jetzt. Die Scheiße so finster ist, dass ich's Kotzen krieg. Gotta follow the exit signs, bud. Wir müssen den Schildern zum Exit folgen. Das kriegen wir hin. Kinder, das kriegen wir hin! Das kriegen wir hin! Ist jetzt da der andere Besi? Warte mal. Hallo? Hallo? Ja, da ist ein Besi. Buddy, deine Aufgabe. Buddy, this is your... Aber da ist auch ein Besi. Wenn ich da wieder im Eck hinten, ich seh die schon. Okay, go! Oh, der kann auch mehrere niederstrecken. Achtung, der kann auch mehrere niederstrecken. Buddy, wieder. Attack! So nicht. Frissen. Get him, buddy. Frissen! Wir müssen Munition sparen. Das waren schon wieder zwei Kugeln zu viel. Wieso haben wir die jetzt wieder triggert da hinten? Bist du fertig? Who's my best boy? Ja, ich seh schon, der wirft's dann um und dann staggert er's ein bissel und dann verschafft er das Zeit. Ist vielleicht eine gar nicht so unwichtige Spielmechanik. Ich seh schon. Schauen wir mal, da hinten steht noch einer. Achtung. Da, Mann, es stehen mehrere fast. Buddy, attack! Attack! Ja, schön eins nach dem anderen. Und da noch mehrere. Was kommt da hinten aus der roten Scheiße raus? Very good boy. So nicht. Wo ist noch jemand? Ich meine, ich hör's ja. Wo ist der Buddy? Come on, buddy! Alter, der Hund ist die stärkste Waffe. Stick Stickerl für Stickerl. Ich seh hier en Scheißdreck. Oh, die tu ich weg, sag ich dir, wie's is. Weil du 100 Prozent da, Buddy. Komm! Fass! Okay, go! Braver! Da wo so Sachen blitzen, gibt's da was oder net? Good dog, buddy! Hey, wenn jetzt noch mal en Haufen Zombies kommen, dann sin mer sauber gefickt. Oh, was is denn da? Kann er da rein? On you go, buddy. Ah, okay. Das, ja, und der wird mer jetzt da wahrscheinlich auch was einschalten müssen, nehm ich an. Beiß mal den Zombie da dot. Look at that. What a team. Good dog. Was tut er denn jetzt? Hey, buddy. Was hast du denn jetzt da? You think you can move that Freddy for me? There we go. Was hat er denn jetzt da? Ich kapier's net, der hat jetzt die Leichen da davongezogen, aber wofür? Das kann er net. Jetzt, warte mal, hey, buddy, come on! Wieso hat er das jetzt da? Is das, ach, das is ein Tier! Vor lauter Finstern seh ich nix, weil ich net einmal ein Tier klicken seh! Vor lauter Schwarz! So, was is jetzt da? Eidroschen! Düt, Motherfucker! Düt, düt! Now we got power. Ja. Vielleicht geht auch einmal das Licht, aber ich tät so gern was sehen in dem Spiel. Das wär einmal Sach. Da steht nämlich offensichtlich mein Hund, aber den seht keiner außer ich. Was is da eigentlich? Kann man das kaputt machen? Schade. Ja, die Fensterscheibenphysics, die waren in Alyx auch besser. So, wo seid's denn eigentlich ihr? Ich glaub, ihr seid in der Richtung, seht's mir einmal wieder von vorn. Mal was Neues. Machen wir so. Achtung, raus. Und los! Tür auf! So, sind wir jetzt bald einmal durch die Scheißbude da? So ein Wahnsinn! Haben wir da noch was? Jawohl. Dann nehmen wir mit. Dann haben wir da noch was. Jawohl. Was ist mit dir? Was ist mit dir? Hast du was gefunden? Hast du da was gefunden? Nein. Aber einen Eimer Dreck hast du gefunden. Herzlichen Glückwunsch, Hund. Was haben wir da hinten? Da haben wir noch was. Das, nein, soll's bei das geben da? Ja. Wenig an Kleber. Sieht gut aus. Du, das sieht gut aus! Dann wieder die Besen. Buddy, wie tun wir jetzt da? Wenn da jetzt mehr kommen wie drei, haben wir verschissen. Sag ich dir gleich freiweg schon, wie's is. Sollen wir die da schießen? What do we have here? Oh. Oh. Munition hier, greifen und öffnen. Was haben wir denn jetzt da Schönes? Oh, was haben wir denn jetzt da? Oh. Okay. Was haben wir da? I got enough parts for this. Greifen. Warte mal, ich muss mal ein bisschen zurückgehen, weil ich schon wieder die ganze Zeit nichts sehe. Greifen, greifen. Was ist denn das? Ah. Rezept einführen. Was ist dieser Granaten? Splittergranate. Und, ah ja, und so ein Ding. Jetzt warte mal, dann tun wir das nochmal hier und das nochmal. Und wie war das dann? So. Das verstehe ich jetzt nicht ganz. Ja. Ja. Und dann? Was ist das da? Molotow. Und wie bauen sie ihn dann? Sondern? Ah! Bewegen zum Einsetzen, den kann man da einstecken. Ah ja. Okay, dann tun wir das Fleischerhacke, tun wir da rein. Aber ich glaub, ich hätt lieber, ich bin der Klebebandkleber, stell ich da den ersten Gegenstand her. Dann haben wir da Molotows drin. Ich nehm aber lieber Sprenggranaten, sag ich, was ist? Und so, zack. Kann man das? Nein, nicht! Ah! Molotows werd man vorher anzünden müssen, nehm ich an. Ich hab ja gar kein Feuerzeug. Ich hab ja gar kein Feuerzeug. Das probieren wir jetzt einfach, ist mir wurscht. Ist egal, dass die nicht explodiert, war totaler Kass. Gib Granaten. Wie viel kann ich denn da mitnehmen? Eine bloß. Ach, da war ein Feuerzeug gewesen. Scheiße. Ja, scheiße. Was soll ich machen? Tu das da rein. Ja. Wie gehen wir nun vor? Weil mehr wie ein, was ist denn da unten? Weil mehr wie eine Granaten rentiert sich nicht. Nochmal da auf. Ah ja. Das ist die Scheiße, die ich gesucht hab. Her mit dem Schund. Ist da noch mehr Zeug? Nö. Was ist da jetzt? Lass mal das aus. Kann ma da irgendwie aufmachen oder so? Ja. Hallo. Kann ma da irgendwo aufmachen? Da kann ma noch aufmachen. Jo. So. Jetzt haben wir das Problem, dass wir die Granaten da umeinander tragen müssen. Ist das einmal noch hier? Okay, was ist das da? Haben wir auch noch nicht gehabt. Kleber, bloß andere Tuben. Ja. Schauen wir mal. Ja. Können wir das mal, was ist das? Ach, das war was zum Essen. Scheiße, das war was zum Essen. Wo ist denn das jetzt hin? Nein, ist das jetzt verschwunden oder was? Ist das dein Ernst? Ja, ich erkenn halt nix vor lauter Schwimmer. So ein Kaas. So ein Kaas. So, mach die Granaten scharf. Zack. Und die wirf ich euch jetzt da raus, dann verstecken wir uns da hinten. Da. Oh, oh. Ah ja, hat sich schon rentiert. Han schon alle fort. Warum hab ich jetzt da noch eine zweite? Machen wir's oder so. Freddy Delikat, töte 100 Freddys. Freddy ist tot. So, wie kommen wir jetzt da raus? Das ist die große Frage. Ach, da hinten liegt noch so viel Zeug umeinander, das muss mir jemand sagen. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht, neun. Wenn das nicht gut ausschaut, dann muss es sein. Tja, aber wo geht's weiter? Das mit dem Essen ärgert mich jetzt, weil mir bloß noch 25 Leben hat und das war jetzt, ich hab's nicht gescheit erkannt, aber ich bin mir fast sicher, dass das war hundertprozentig so ein Burger Patty. So, Hundi, wie kommen wir da raus? Hat irgendjemand von euch eine Idee? Hallo? Das Essen hat der Hund erwischt, das Gefühl hab ich auch. Hat irgendjemand von euch eine Idee, wo wir hin müssen? Sicherungslastenlicht, echt, geht das? Was, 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 was? Ich weiß nicht, was ihr redet. Ich hab keinen Dunst, von was ihr sprecht. Sag ich dir, was ist? Da liegt jetzt wieder irgendwas am Boden. Ich seh halt nix da, wenn die Dinger nicht drüber. Da liegt noch mehr Granaten am Boden. Wieso liegt jetzt da Granaten am Boden? Ich kapier's nicht. Da liegt auch noch irgendwas am Boden. Was ist das? Ich seh nix vor lauter Fitter. Molotow. Ja, den kannst du in den Arsch einschieben. Braucht kein Mensch auch mit dem Schund. Ich weiß nicht, wo wir hin müssen. Ja, gehen wir wieder raus. Weiß ich auch nicht. Soll ich das Ding da wegsprengen oder was soll man irgendwas, weiß ich auch nicht. Sucht man mir nicht einen Schlüssel? Oder irgend sowas? Bei euch ist alles dunkel. Ja, ich seh ja genauso wenig. Das ist ein bissel, das ist jetzt bis jetzt die größte Schwachstelle am Spiel, sag ich dir, aber es ist das alles so. Busy out there. Ja, hier ist langsam sehr viel los. Ja, ich weiß nicht, wo's weitergeht, weil ich einen Scheißdreck sehe. Ich seh einen Scheißdreck. Und die ganze Zeit blinkt, dass ich gleich stirb. Das macht's nicht besser. Jetzt nehmen wir mit. Was ist denn da? Hund, da ist nix. Ich weiß nicht, wo wir hin müssen. Ich sag das, was ist. Hat irgendjemand Ahnung? Licht am Sicherungskasten einschalten. Geht das? Das probier ich jetzt. Stimmt, wir haben den Knopf haben wir nicht wirklich gedrückt, gell? Warte mal. Da, da, da. Ja, das ist aber auch kein Knopf da. Haben wir da noch irgendwas mehr? Nein, das einzige interaktive Objekt ist der Henkel. Die Frage ist, ob's jetzt zurück aus, wo wir hergekommen haben, irgendwo. Ah! Gefunden! Gibst du Granate? Zack. Machst du Schmeiß? Geh ich Schritt zurück. Machst du Bumm. Okay. On we go. Okay, on we go. Und wir machen gezielte Headshots. Ja. Oder auch nicht. Was ist denn jetzt? Ja, Kim, wieso packt's mich jetzt da viere? Du totaler Kaskopf. Bye-bye, Fred! Was ist denn mit den Zombies los? Ja, so ganz koscher ist das Spiel noch nicht, gell? Way to go, buddy. Und ich tät mir sehr wünschen, dass wir mal wieder irgendwo in einem Fleck. Für was haben wir Taschenlampen dabei? Es ist so beschissen stockfinster, dass ich leider das Kotzen krieg. Hab ich mein Fleischhacke auch nicht mehr? Doch, aber ich seh's halt nicht, weil alles finster ist. Just ain't the same without some TSA guy gently pressing my penis with the back of his hand. Das nehmen wir mit. Oh, ja. Du hast was gefunden, ich seh schon. Was haben wir da? Kippen, die braucht kein Mensch. Ist da was drin? Ja, aber ich erkenn's nicht. Na, das is, ne. Da muss ich sagen, das macht den Spielspaß e bissel kaputt. Was beißt denn du an? Em da, oder was? Hast du da grad hipieselt? Ah ja, du darfst das. Ich darf so gern en Burger finden. Was is mit dir? Echt jetzt? Kriegst e Hacke. Hacke to your face! Haben wir auch schon lange nicht mehr gehabt. Kann ich mit dem was tun? Warte mal. Ja, es war sicher lustig, wenn man irgendwas sehen darf, Spui. Es war sicher lustig. Go on, get it! Lol, kann ich em en Ko... Braver! Du bist ein Braver, schau deine Ohren an. Oh. Gibst mir du den? Gibst mir du den? There is it. Good boy. There is it. Hey, boy. Get it. Hopp, hopp. Da. Den darfst du behalten. So, passt. Wo geht's weiter? Was haben wir da? Oh ja, mal wieder so ein Magazin. Mal wieder so ein Magazin. Holen wir mal die Knarre raus. Zack. Und nachgeladen. Reden wir ein bissel mit der umeinander. Ja, mit dem Hund geht's dann schon. Schauen wir mal. Jetzt muss ich mir mal meine Brille ein bissel hinrichten. Die ist nämlich ganz... Eventuell liegt's auch an der Brille, dass es angelaufen ist wie Scheiße und dass ich nix seh. Kann natürlich auch sein. Oh ja, das war eine ganz tolle Idee. Was? Nein, du nimmst den mit heim. Achtung, ich mach so. Buddy, tell me you saw that headshot! Damn! Sick 'em, boy! Get him, boy. What a good dog! Okay, Hackekampf! Hackekampf! Fred! Kommt's alle da durch! Hackekampf! He's a good little dog. Hackekampf! Wieder schlag ich alle! Fuck you! Go get him, boy. Was, Hund? Was? Go there, Freddy. Fuck you! Fuck you! Fuck you! Fuck you! Ich weiß nicht, was das soll! Stirb, du Sau! Ich mach einen riesengroßen Leichenhaufen daraus, ihr Wichser! Ah! Halt den Stand! Way to go, buddy. Halt den Stand! Ich seh mich schon wieder gegen die Wand hauen. Get him, buddy. Halt den Stand! Hier werden Sie untergehen! Good dog. Ich kann nicht nachladen! Stirb! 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 Sure, stirb, why don't you? Buddy! Nein, nicht sterben! Bin ich jetzt wieder gestorben? Okay. Hodel! Das ist richtig anstrengend, diese Scheiße. Lol. Meine wunderschönen Haare sind auch aufgegangen. Na, ist ja wurscht. So, one last try. Klon. Klon. Airport security just ain't the same without some TSA guy gently pressing my penis with the back of his hand. Ja, da war jetzt der Granaten recht hilfreich, gell? Das können wir weg tun. Das tun wir da rein. Das brauchen wir nicht. Oder ein Molotow finden. Nein, natürlich. Jetzt haben wir's wieder verloren, oder? Ooh, that's gnarly. Okay. Oh, da haben wir Sonnenbrenn. Das ist eine richtig gute Idee. Dann sehen wir nämlich noch mehr. Warte mal. That's so weird. My mom had these exact glasses, but she's probably on a desert island somewhere, sipping on a Mai Tai. Nehmen wir mit. Oblivious to the whole thing. Right, buddy? Ja, der Choke Point muss regeln. Das hilft net. Das hilft uns alles nix. So, Buddy, du holst dir gleich mal den. Hol ihn dir. Wir bleiben genau da stehen und schauen mal. Damn! That's it. Dass wir so viel down kriegen, wie es geht. Oh, I'm gonna run out of ammo, aren't I? Real nervous about my ammo situation. I do get great head. Sorry, that's gross. Down you go. Get him, boy. There's a good boy. Bite him. Tu das Magazin jetzt außer! Good dog. Oh, I'm gonna run out of ammo, aren't I? Buddy, go get him. I think I found my vocation. That's honestly disgusting. There's a good boy. I really wish I had more ammo. Konzentration. Haben wir's jetzt? Good dog, buddy. Holy shit, was ist mit dir, du beschissener Wichser? Maul halten. So, haben wir's jetzt? Noch net ganz. Ja, geht doch. Bissel konzentrieren im Gesicht und. Oh, ich hab aber schon wieder fast kein Mun mehr. Tja, dann werden wir das mal so regeln müssen. Hello! Klonk! Klonk! Und klonk! Und klonk! Und klonk! Und klonk! Klonk! Schönes Wort. Hashtag Klonk. Ab in den Chat. So, wo sind wir denn überhaupt? Das ist ein Wahnsinn. Da daten wir mal jetzt hier anlegen. Nehmen wir das, nehmen wir das, nehmen wir das. So, kurzer OBS-Check. Ist überhaupt noch irgendjemand da? Ist überhaupt noch irgendjemand da? Hallo, ganze Straße dunkel, Biergehalt Leonidas an den heißen Quellen. Kannst du unterwegs craften? Nein, ich glaube nicht. Also ich wüsste nicht. Das geht wahrscheinlich nur an diesen Kofferstein. War wahrscheinlich ein bissel zu krass, glaub ich. So. Ja, weiter geht's. Schaut mir so ein bissel. Das ist schön, dass man die so zeigt. Das ist ein schöner Fuß. Show me your feet. Wo ist meine Hacke? Na, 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 wo ist meine Hacke? Wo ist jetzt meine Hacke wieder hin? Da ist. Das möchte ich aber auch hoffen. Das Hacke ist stark. Ja, gell? Hey Boy! Hey Boy, was hast denn du da gebracht? Hat die der Fussi? Hat die der Fussi gebracht? Hat die der Fussi gebracht? Du bist so ein braver Boy, du ein braver Fussi. Gib mir das Fussi. Mag du das Fussi fangen? Mag du das Fussi fangen? Los, los, komm, Achtung, wo bist denn? Mag du Fussi fangen? Mag du das Fussi fangen? Hä? Mag du das Fussi fangen? Wo ist der Fussi? Wo ist der Fussi? Da ist der Fussi. Mag du Fussi fangen? Fang das Fussi! Fang Fussi! Fang das Fussi! Da, bist du brav, bist du brav. Da bist du gut. Bist du gut, ganz gut. Dog. Wieso kann man nicht, ich möcht ihn auch gern weiterschmeißen können, aber ich kann nicht. Oder, Fussi, magst du das, Fussi? Ja, wo magst du das, Fussi? Hey, buddy. Ich kann nicht weiter werfen, ich bin ein Behinderter. Gib das nochmal, Fussi. Who's a good little Ja, good looking guy. Fussi! Get it. Der fliegt nicht weiter, der ist aerodynamisch nicht dazu geeignet, Fang den Fuß zu spielen. So. Da hinten schaut's mir gut aus, da ist Licht. Licht ist, glaub ich, gut für uns. Schauen wir mal, da ist kistige Kiste. mit einer super coolen Masken für uns. Bringt das eigentlich auch irgendwas? Habe nicht das Gefühl. Schau, was sich da versteckt. Wieso versteckt sich sowas da? Okay. Wieder ab in den Handschuh. I should use some more ammo. Okay. Schade, dass das nicht besser ausschaut. Hätt mich amüsiert. Hätt mich amüsiert. Haben wir da noch irgendwas? Da liegt halt tatsächlich wirklich an jeder scheiß Ecken irgendein Kas umeinander. Ja, du sollst nicht die Pistolen nehmen, wirf die Pistolen jetzt weg, sondern das Magazin. Ah, schaut gut aus, schaut gut aus, schaut gut aus. Was tust denn du? Fass! Get him, buddy. Fass! So ist brav. Nice! Schau mir ihm zu. Schaut's ihm nur zu. Achtung! Way to go, buddy. Schau mir nur zu. Buddy. So ist er brav. So ist er brav. What being alone does to you, like, I miss smelling a stranger's fart in LA. Ah. I miss it. Der Bergdoktor ist jetzt Zahnarzt. You're so lucky, buddy. Living with that chopper pilot, you probably got to smell farts whenever you wanted. Warte mal, Zeig zum Bleachen. So, haben wir jetzt da bald einmal am Ende von einem Kapitel oder so? Warning! Elevators shall not be used in case of fire or electrical emergency. Maximum capacity 200 lbs, ich weiß nicht, was das heißt, Pfund oder 907 Kilo. Das heißt, wir zwei können mitfahren. Die Ricarda nicht. Düt. Wo haben wir eigentlich? Haben wir im ersten Stock oder null? Düt. Geht da was? Hey, Buddy! Hey, oh, warte, ich muss zu dir hingehen, sonst lauf ich gegen die Wand. Hey, Buddy! When we get out of here, buddy, I'm gonna get you a little bow tie and a top hat because you are a smart little gentleman. Streichle Buddy 20 Mal. Neues Achievement. Das, glaub ich, war's Kapitel. Oh. Don't worry, bud. I'll get us out of here. Ich muss atmen. Warte mal, wo seid's denn ihr? Ihr seid in dieser Richtung. Freunde der Sonne, ich fürchte, ich hab eine schlechte Nachricht. Freunde der Sonne, ich fürchte, ich hab eine schlechte Nachricht. Ich fürchte, das zweite Kapitel muss für heit gewesen sein, weil ich stirb gleich. Ich sag das, wie's ist. Und ich seh überhaupt nichts mehr. Mein scheiß Brünn ist angelaufen von oben bis unten. Ich schwitz unter dem Ding. Das brutal ist. Ich bin fetzen hie. Du musst dir vorstellen, ich bin jemand, der sitzt den ganzen Tag bloß umeinander. Wenn ich zweimal so mach, musst den Sanker anrufen. Aber ganz ehrlich, weil grad jemand fragt, der Simato fragt mich grad, ist das schlecht? Bisserl. Es hält sich in Grenzen. Normalerweise fangt's jetzt dann erst richtig ekelhaft zum Werden an, wenn ich die Brünn runner tu. Oh. Tja, das tut mir, falls jetzt wieder einer schleicht auf einmal. Tut mir leid, dass heit ein bissel was kaputt gegangen ist, um Gottes Willen. Das war natürlich keine Absicht, aber mei, das haben wir so auch noch nicht gehabt. Aber ich sag das, wie's ist. Jetzt, wir können uns gern noch kurz unterhalten, ich verreck gleich. Das ist so ein bissel der Grund, warum ich das so lang weggepackt hab. Ja, ich hab keinen Bock auf VR, aber es ist sauwitzig. Es ist sauwitzig. Ich muss bloß mir mal meinen Arsch bewegen und 5 Prozent mehr Fitness in meinem Arsch haben. Dann tät schon was gehen. Tu da beim nächsten Mal vorne von der Brille das Cover runter, bringt brutal was gegen die Hitze. Mister Van Creek, was für Cover? Das da? Kann man das überhaupt runner tun? Im Ernst jetzt? Ja, da reiß ich jetzt nicht umeinander, da schau ich mal ein Video. Wenn das wirklich wahr ist. Also pass mal auf, jetzt machen wir mal so. Nein, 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 nicht VR beenden, ich möcht einfach bloß das Spiel beenden. Jetzt pass mal, Obacht. Und was mich so viel ärgert, ich hab heit Nachmittag, hab ich ja schon ein bissel umeinander probiert, dass Valve das so stark verbessert hat, mit dem, wie ich da am Monitor rumtun kann und so. Aber das funktioniert leider nimmer so. Warte mal, nee, ich kann da mit dem Mausding nimmer. Das ist heit Nachmittag noch gegangen und ich weiß nicht, warum. Na ja, gut. Dann müssen wir's jetzt einmal so machen. Wart einmal. Ich kann ja den, Achtung, den weg tun. Und machen wir so, damit ihr mich wieder sehen könnt. Dann kann ich den Chat zumindest anständig lesen. Und wie meine Bratzen schwitzen, Alter. Ist das ekelhaft. Aber gut, it is what it is. Das hab ich gewusst, dass das kommt. Das wird dann von Stück zu Stück wird das schon besser. Also, jetzt mal ganz, ganz, ganz furchtbar ernsthaft. Es gibt eigentlich nicht viel, es gibt schon ein bisschen was anzukreiden am Spiel. Also es ist natürlich, es ist schon mal besser wie das Einser. Das merkt man auch direkt. Naja. Aber die Steuerung ist so viel mehr clunky, als das in Elex der Fall war. Das ist in Elex mit dem Nachladen, mit dem Munition außerziehen. Ich hab nicht die ganze Zeit mein scheiß Gürtel. Wenn ich ein bissel nach unten schau, ist mein ganzer, ich weiß gar nicht, ob ihr das auch seht. Das ist bei der VR-Geschichte oft gar nicht so ersichtlich, was ihr wirklich seht und was nicht. Ihr seht's nämlich zum Beispiel auch nicht, wenn ich kurz auf den Knopf druck und in den Chat schau. Ah, das müsst ihr euch vorstellen, mitten in-game hab ich in der Luft einen riesengroßen Curved-Monitor, wo ich einfach einen Chat seh und was ich jetzt sonst auf meinem zweiten Monitor seh, den seht's ihr nicht. Ich seh ihn aber schon. Deswegen bin ich mir nicht sicher, ob ihr den Gürtel da seht, den ich da die ganze Zeit im Sichtfeld hab, und der nervt anders. Wenn ich irgendwas aus einer Schachtel außerkriegen will, han sämtliche Magazine im Weg, die will ich da gar nicht sehen. Ja, ich möcht einfach bloß hinglangen, meine Hand zumachen und dann möcht ich das Magazin in der Hand haben für die Knarre, die ich in der Hand. Solche Kleinigkeiten, und das macht halt einen, wie soll ich sagen, das macht halt einen Spielfluss schon krass kaputt. Also es hat mich jetzt schon gescheit genervt. Und was auch ganz anders nervt, ist, es ist stockfinster. Also ich lass mir schon was eingehen, aber für was hab ich eine Taschenlampen? Ich versteh das schon, VR finster, das hat in Elex auch brutalst gut hingehaut mit, wie soll ich sagen, ja, mit Horrorelemente halt und so. Aber wenn ich halt einfach nix sieh, dann kann ich auch nicht Angst kriegen, so. Ich weiß nicht, wie ich es anders sagen soll, also ich weiß es auch nicht. Ja, schade ein bissel, muss ich ganz ehrlich sagen, weil ganz ehrlich, kannst dich nicht vorbeugen. Also ja, natürlich, genau das ist, Sprengi. Das, ich weiß nicht, ob man es vielleicht gesehen hat, ich mach dann, ich beug mich die ganze Zeit schon so vor, dass ich daneben vorbeischauen kann. Aber der Gürtel ist so zentral unter der Kamera positioniert, dass der halt mitgeht und dann, wenn ich mich vorbeug, seh ich noch weniger, als wie wenn ich einfach so zurückgeh und schräg runter schau. Das ist ein bissel, ja. Der Gürtel gehört zum Spiel, den sehen wir also. Der Curved Screen ist eine eigene Anwendung beziehungsweise Steam Ingame-Fenster, das sehen wir dann nicht. Das müsst ihr wahrscheinlich im, ja, aber mich fasziniert, wie sie das machen, dass diese Anwendung ins Spiel reinkommt, ohne, ja, ohne dass ich, also ich merk davon nichts. Das ist sehr immersiv. Left 4 Dead in besonders stressig. Ja, aber es geht besser. Ich mein, ganz ehrlich, was ultimativ viel Spaß macht, ist aus 2 Meter Entfernung die Zombie-Typen mit einer Kugel an Kopf wegschießen. Das wird nicht langweilig, ja. Ich brauch natürlich wieder ein bissel, bis ich in der Steuerung drinnen bin. Da hab ich auch das Gefühl, ich hab ein bissel das Gefühl, dass irgendwas mit der Einstellung nicht stimmt. Das ist zum Beispiel der schwarze Kasten, den ihr da oben seht, der ist ein bissel hinter mir. Und einer müsst halt ungefähr, wenn ich jetzt da so deut, da so vor mir hängen. Ich hab so ein bissel das Gefühl, wenn ich mich schnell dreh, dann ruckelt die Umgebung ein bissel mit, als hätt ich, wie soll ich sagen, als hätt ich, ja, als wär's nicht richtig kalibriert. Hab ich aber gemacht. Also ich steh jetzt zum Beispiel auch wieder in dem Steam VR Wohnzimmer herin, da ruckelt gar nix. Ja, fühlt sich komplett anders an. Viel flüssiger, da ruckelt nix, da ist, ich seh ihn ohne Verzögerung, seh ich da vor mir den Controller fliegen. Das hört sich so bescheuert an, ich darf's euch gern sagen, aber ich weiß nicht wie. Seh ich den da vor mir und hab eine riesen Kinoleinwand vor mir mit dem Chat und so weiter. Super geil gemacht und ja, also Steam, Valve eigen und das funktioniert halt einfach. Und so hat halt Half-Life Alyx auch funktioniert. Naja. Ja, also keine Ahnung. Lasst es mich wissen. Sehr geehrte Grüße und schöne Grüße, besser gesagt, an den Nachschau-Squad. Ab in die Kommentare. Ich bin a bissel zwiegespalten, ob das weiterhin für den Stream was is. Sag ich dir, wie's is. War zwar noch a bissel a teurer Spaß für einmal anzocken, aber gut. Ich kann mir vielleicht vorstellen, dass der Horde-Modus ganz spaßig is, aber wie wir's schon gesehen haben, es is viel, wenn der Stress ausbricht, was ja vollkommen in Ordnung is, ja, dann darf die Nachladerei und dieser Scheiß nicht so, dann geht er wieder nicht und dann check ich wieder nicht, hab ich das Magazin jetzt aufgeklaubt oder verloren. Keine Ahnung. Der Birdie Crusade fragt, technische Frage, wie nimmst du grad dei Stimme auf? Das Ding hat ein integriertes Mikrofon, da irgendwo drunter. Natürlich hört sich meine Stimme heute nicht so an wie über ein Großmembranmikrofon, das ich halt normalerweise hab. Ich hab aber kurze Testaufnahmen gemacht. Es kommt jetzt ganz drauf an, ob ich beim Absturz vorher in die Settings irgendwas umgestellt hab und hab das mal angehört und mir gedacht, hey, das is aber überraschend gut für so ein Standard-Pimmel-Mikrofon. Und hören tu ich über diese Dinger da. Also da han ich, ja gut, das glaub ich is relativ selbsterklärend. Die liegen nicht auf dem Ohr auf, das is sehr angenehm. Leider Gottes sind sie a bissel locker, dass wenn ich viel umeinander wackel und einmal kurz spring, dann rutschen sie runter und dann hör ich nix mehr. Die muss ich einmal a bissel festschrauben. Der Fresh Mark fragt, ist das die Valve Index? Jawohl, ist sie. Weiß noch irgendjemand, wann ich die gekauft hab? Die haben wir schon ewig. Die, glaub ich, hab ich im ersten Streaming-Jahr von vor 5 Jahren hab ich die gekauft. Dann haben wir a bissel dahingespielt, Arizona Sunshine 1, das haben wir aber auch schon nicht fertig gespielt. Das hat einen Grund. Das is schon ganz witzig, aber das is kein Spiel wahrscheinlich, auch das Zweite jetzt da nicht, das wir durchspielen werden. Sag ich, wie's is. Der Marc schreibt, Mikro ist echt top, der Sound war völlig okay. Ja, wunderbar. Was auch erstaunlich ist, die Dinger sind auch super awesome. Also der Sound ist wirklich geil, wenn ich's mal wieder hiericht und wenn sie wieder da runterrutschen, da ist natürlich dann scheiße. Ich muss die bloß a bissel festschrauben, das ist irgendein Imbus, ein ganz kleiner, das hab ich halt. Das Ding ist jetzt 2 Jahre im Eck gelegen. Das Lustige war eh, ich hab gestern dann beschlossen, ja, kurzes Statement zum DayZ-Server. Der DayZ-Server ist raus. Es eskaliert einfach zu viel. Ja? Und wenn sich jetzt da noch mehr Leute auf dem Server anfacken, dann richtet er bald mehr Schaden an, als er bringt. Und lieber zieh ich da sofort den Stecker, anstatt dass wir da jetzt noch einen Monat umeinander pimmeln und ich hab die Schnauze nicht bloß bis hierhin voll, sondern bis da oben hin voll. Und ja. Was war noch da los? Eigentlich nix Bestimmtes, um ganz ehrlich zu sein. Wie ist das gelaufen? Ich versuch's a bissel zu erklären. Übers Wochenende sind wieder Sachen passiert. Da wieder a große Gruppen raidet a andere Gruppen, die is natürlich dann angepisst. Dann hör ich von Community fremde Leute, dass die angefuckt werden, verpisst euch vom Server, ihr gehört eh nicht zur Birger-Community. Wobei's dann aber auch wieder geheißen hat, die sind auch nicht unschuldig, da haben auch umeinander beleidigt, et cetera, et cetera. Es ist jeden Tag irgendwas anders, dann jammert Gruppe A, dann versuch ich das irgendwie hiezumschlichten, wenn ich das tue, jammert Gruppe B. Es ist, ich kann's nicht richten. Ich kann's nicht alle recht machen und es sind eh schon einige Leute wegen diesem Server haben sich aus der Community verpisst. Das weiß ich. Ja? Und bevor das noch öfter passiert, um ein paar von denen, das dürfen sie auch ruhig hören, um ein paar tut's mir leid, um ein paar nicht. Ein paar haben gut weiter, ein paar, die da natürlich mit in ihrer Gruppe hängen und da eine festere Bindung hin haben als zu mir, die hauen natürlich auch ab, das ist nur verständlich, das tut mir für die sehr leid, das war keine Absicht. Bei denen, die ich nimmer da haben will, war's Absicht. Wer sich da jetzt angesprochen fühlt von denen, das muss ja jeder für sich selber entscheiden. Es war haufenweise Arbeit, brauchen wir nicht schmatzen. Sie war aber nicht umsonst. Da sind, glaub ich, die vier einer, nicht die besten oder schönsten oder sonst irgendwas, da han alle die vier besten Streams jemals ausgesprungen. Ich hätt mir natürlich mehr gewünscht, ja, sechse, im allerbesten Fall achte, aber das kann ich halt nicht wissen. Ja, beim nächsten Mal wissen wir's besser. Und jetzt halt, Achtung, aufpassen. Lieber zieh ich da gestern einen Stecker und sag so, Schluss, Leute, nix Wipe, nix nochmal was neu installieren und dann nochmal eineinhalb Monate rumpimmeln. Und ich hab nämlich nur mit Scheiße zum tun. Ja? Ich sprich auch nicht auf, so viele Leute haben Spaß auf diesem Server gehabt. Und es freut mich unbandig, für genau das war er gedacht. Und das, wo dann was zurückkommt, ja, weil ansonsten ist es bloß Arbeit, muss man auch mal so ehrlich sein. Was dann zruckkommt für mich, is der Content für die Streams. Und vor allem für eich, die zuschauen und net selber spielen und so weiter. Und das hat funktioniert. Wir haben das vorher noch nie gemacht. Ich hab halt einmal angedacht, Januar, Februar. Hat funktioniert fast. 5 Wochen is gut gegangen, drei hätt ich noch braucht. Mei, stirbt jetzt auch keiner, hab ich vorher nicht wissen können. Beim nächsten Mal, und jetzt ganz genau zuhören, ich sag bewusst das nächste Mal, das war nicht das letzte Mal, dass wir das machen, okay? Wenn wir das jetzt noch eineinhalb Monate länger gemacht hätten, dann wären wir nicht da gestanden, sondern da und ich hätt gesagt, fickt euch, die Scheiße mach ich nie wieder. Weil's utopisch ist. Ist das angekommen? Ja. Denke schon. Simato, da hilft auch kein Whitelisting. Noch einmal, das Allerwichtigste. Ich schieb keiner einzelnen Person und auch die anderen nicht. Möcht ich hoffen, und wer's tut, der hat keine Ahnung. Ich schieb keiner einzelnen Person, keiner einzelnen Gruppen, keiner, mir, glaub ich auch nicht so wirklich, das kann jetzt ich nicht so ganz beurteilen, das müsst ihr mir sagen, schieb ich da die Schuld in die Schuhe. Weißt, was das Problem ist? Das Spiel. DayZ hat einen extrem hohen Frustfaktor. Ob das jetzt mein Server war oder ein anderer, meinst du, dass das auf anderen Server anders läuft? Dass da große Gruppen die anderen anfuckt, Gruppe A oder B die Schnauze voll hat und geht? Natürlich nicht. Natürlich, also ich hab's noch nicht mitgemacht, sag ich, wie's ist, aber natürlich ist das hundertprozentig, ist das überall das Gleiche. DayZ hat einen Frustfaktor, der ist so immens. Du steckst Stunden und nicht bloß 5 oder 10. Wir haben fast 800 Leut auf dem Server gehabt, über die 5 Wochen. Ja, ich hab da auch sehr ausführliche Statistiken, wer wie oft joint, wie viel Playtime und so weiter. Die ersten 25 Leut auf dem Server mit der meisten Playtime haben über eine Woche reine Spielzeit auf dem Server. In 5 Wochen Serveranwesenheit. Das musst du dir mal vorstellen. Rechne dir mal selber. Du spielst in einem Monat eine Woche ununterbrochen DayZ. Und die Top 10 hat eine Woche, 2 bis 3 Tage und ein paar Stunden. Zum Beispiel der Stator, richtig. War aber nicht Platz 1. Platz 1 war's Fichtenmoped. Und dann kommt aber auch schon der komplett, da waren auch Namen dabei, die hab ich überhaupt nicht auf dem Schirm gehabt. Weiß ich jetzt grad auch nicht auswendig, aber ja, weil ich's halt nicht am Schirm hab. I call lies, so lang war ich gar nicht online. Nein, nein, nein. Die Statistik lügt nicht, Herr Stator. Also nochmal, niemand braucht da irgendwem irgendwie beleidigt sein. Ich bin keinem beleidigt. Natürlich, außer die Leute, die sich natürlich schon vor 5 Wochen verpisst haben. Da tut's mir ganz speziell, bei denen tut's mir um ein paar einzelne leid, um ein paar einzelne von ihnen nicht. Da bin ich sehr froh, dass die weiter haben. Wir werden das wieder machen. So einfach ist das. Und was machen wir beim nächsten Mal? Da werde ich mir was ausdenken, dass das nimmer passiert. Eine furchtbar einfache Regel. Was in-game passiert, bleibt in-game. Der Erste, der ins Discord geht und s Weinen anfängt, fliegt kommentarlos. Kommentarlos. Der Erste, der irgendwie mault oder weint, kriegt einen Discord-Bann und einen DayZ-Bann. Aus, fertig, Amen. Da werden wir wahrscheinlich an ein, zwei Personen ein Exempel statuieren müssen und der Rest checkt's dann schon. Und dann wirst sehen, wie schnell da Ruhe ist. Was natürlich schlecht ist, so denk ich dann drüber, das ist nur verständlich, ja, da bin ich keinem bes. Auch nicht Leute, die jetzt beleidigt auf mich sind, denen bin ich auch nicht bes. Ich war wahrscheinlich genau der Gleiche, sag ich dir, wie's ist. Ich tät auch trollen und da die Leute verarschen und dann da die Leute daneben und so, das gehört dazu. Aber die Leute, die dann pisst sind, sind nicht pisst auf euch, die anderen Gruppen, oder auf den Server, sondern auf mich. Und das ist halt echt kontraproduktiv, wenn ich in den Server so ungefähr 350 Stunden Arbeit von mir stecken drin. In die letzten 2 Monate, fast 2 Monate. Das ist ja fast, das sind 2 Monate Vollzeitjob, Freunde der Sonne. Wenn ich das einmal so nachrechne, sogar mehr. Und es ist auch nachweisbar, weil Steam mittrackt. Da bin ich zwar nicht immer in-game, aber wenn der Launcher läuft, werk ich am Server. Wahrscheinlich sind es sogar noch mehr Stunden wie die, die Steam mittrackt. Oh, hoppala, so, ich den Chat zugemacht. Und A Geld kostet mi aa noch. Das is jetzt koa gejammeres Geld, hab ich schun a paar Mal gsagt, das interessiert mi net. Natürlich han 70 Euro en Haufe Geld, net falsch verstehn, aber irgendwo muss ich aa eine Donations aa hiwerke, das is für so was genau gedacht. Aber es geht net länger wie en Monat. Es geht net länger wie en Monat. En Monat lang halt sich das so, chill und net zu viel anfacken und bla und bla. Und irgendwann wird's immer mehr und immer mehr und immer mehr und ja, dann kannst du's halt vergessen. Das, was der Pombeiner sagt. Aber, wo is denn Kamera? Da is Kamera, da is Kamera, da is Kamera. Aber der Schmidbauer Mani wurde geboren. Und da haben wir ein sehr schönes Mimi, ich weiß nicht, von wem es ist, war's der Bahako? Oder war's der Wolfegg? Ich weiß nicht. Die battlen sich momentan mit Mimis, wo eins besser ist als das andere. Wer nicht weiß, was Mimis sind, das sind, wir nennen wir Memes, Mimis im Discord. Ist ein Mimi besser als das andere, wo der andere vorm Grab steht, weiß ich nicht, 17.3.2019 bis 8.1.2024, Franziska. Und dann steht der Schmidbauer Mani so daneben und grinst. Hat's mich zerrissen, Alter. Weltklasse. Weltklasse. Weil man muss wissen, der Schmidbauer Mani is ein Guter. Also nochmal, unfassbar wichtig, es hat niemand irgendwie persönlich Schuld, es hat keine Gruppenschuld, aber mir steht's halt auch irgendwann bis da. War eine gute Erfahrung, hab einen Haufen gelernt. Beim nächsten Mal tue ich mich 100-mal einfacher, wenn ich den Server aufziehe. Da brauch ich nicht 3 Wochen, das kann ich dir auch sagen, da brauch ich genau 3 Tage und dann bin ich genauso weit wie jetzt. Und dann werden ein, zwei Regeln angepasst und wer meint, der viel zu lang auffliegt, sofort. Wir haben keine einzige Person bannt. Letzten Mittwoch. Okay. Die drei Kasperl, die Menschenfleisch verfordert haben, um einmal zum sagen, hey, Piano, hat's einmal einen 24-Stunden-Bann gegeben. Ja, meine Güte, nein. Ja, da wirst du auch nicht gleich wieder, und da ist auch gleich wieder getrennt worden. Obwohl derjenige sogar zugegeben hat, dass er's da hat. Es ist halt immer, ja, und die schüren dann einen Hass auf mich und das ist halt echt kontraproduktiv, sag ich dir, was ist. Mani ist gleich größer als Leroy Jenkins. Bei uns in Bayern auf alle Fälle ja. Die Leute haben eh, da kann ich's nicht gescheit lesen. Ja, und da hat er ein bisschen Verzögerung. Was haben wir da? Das muss man sich mal vorstellen, Server herrichten, war 2 Monate, jeden Tag 8 Stunden. Herr Werner, das ist absolut richtig. Ich hab allerdings, muss ich auch dazu gestehen, die meiste Zeit hab ich in der Weihnachtszeit, was ich Vollidiot, das ist auch was, was ich nie wieder mach. Nie wieder. Ich nehme mir an Weihnachten Urlaub, über Weihnachten und Neujahr 2 Wochen. Und da bin ich auch vom Stream hier weg. Es hat einen Grund, warum ich das mach. Damit ich von dem scheiß Kasten hier wegkomm. Was denkt sich der superherr schlaue Birger? Damit wir direkt nach dem Neujahr volle Kanone reinstarten können? Hey, so ein DayZ-Server war doch eine richtig tolle Idee. Die meisten Stunden von denen 350 han in meiner Urlaubszeit draufgegangen. Und zwar wirklich von, ja, 8 in der Früh bis 2 in der Früh. Ununterbrochen. Aufstehen, essen, scheißen, kacken, Kackschiss, pissen, weißt du schon, die ganze Bagage halt. Und dann wieder weitermachen. Und für das war's noch nicht einmal was Besonderes. Aber es kann ja jeder selber mal ausprobieren, der sowas noch nie gemacht hat, dass der Server einigermaßen dasteht. Da muss man sich halt einwursteln, braucht halt Zeit. It is what it is. Dass der Server down ist, hat der Statorin sehr gut gefallen. Ja, kannst du gleich ausrichten, der kommt wieder, tu dich nicht an. Aber ich sag dir, Piano, es wird eine ganze Zeit dauern, Ende des Jahres irgendwann vielleicht oder auch nächstes Jahr um die Zeit wieder im Januar. Bloß dann vor Weihnachten oder halt dann wirklich im Februar, wo ich mich im Januar drum kümmere, dass er steht, und dann geht's los. Nächstes Jahr machen wir übrigens dann Deer Isle. Das ist ein bisschen eine kleinere Map, da wird dann mehr PvP gespielt. Das bringt wahrscheinlich auch wieder die Probleme mit sich. Mi, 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 mi und Dinge. Aber gut. Sie hat eh schon wieder Angst davor. Ich hoffe, du und dein Sauhaufen hat's bis dahin noch da und hat's nicht irgendwie auch angepisst, weil ich jetzt den Stecker ziehe. Ich hoffe, das ist einigermaßen verständlich. Das tue ich nicht, damit ich irgendjemanden anpiss oder sonst irgendwas, aber irgendwann ist gut. Eins Birger, mehr wie 300 Spartaner. Der Wuchse, das kommt ein bisschen spät. Wie weit hängt denn bei euch der Stream zurück? Fresh Mark, das hat einen Grund gehabt, warum wir die Cannibals waren. Ja, Sprengi, Menschenfleisch ist nur erlaubt, wenn ein Menschenhaut-Cowboy-Hut mit rausspringt. Den darf's sogar geben, glaub ich. Ich bin mir nicht sicher, ich glaub, ich bin irgendwann, ich hab ja wochenlang immer wieder durch die Mods gestöbert. Es gibt, glaub ich, irgend so ein Human Cuisine Mod, do kannst en Menschen richtig zlängen un dann fallt a Herz un a Nieren un a Hirn un lauter so en Scheiß außer un ich glaub aa Menschenhaut. Ich weiß aber net, ob ma do dann en Hut draus mache kann, aber das darf ich schon irgendwie mache lassen. Colin! Kuss auf die Nuss, danke dir. Sonderzahlung für Feiertagsurlaubsarbeit. Ach, Kinder. So war's nicht gemeint jetzt. Ja? Ich hab das net gemacht, damit, weiß ich net, damit mir irgendjemand zahlt dafür. Ich mein, irgendwo natürlich auch doch, damit ma en coolen Content für den Stream haben und der Rest ergibt sich dann von selber. Dann brauchen ma aa net rundum schmatzen, aber net, dass jetzt da jemand zum Donaten anfangt. Herr Bowser! Kuss auf die Nuss, danke dir. Ah, safe wegen den 2,50 Euro kosten Server im Monat. Was für 2,50 Euro kosten? Wen's interessiert, knapp 75 Euro hat er gekostet im Monat. 2 Monat lang. Also geht jetzt kei Welt net unter. Und für das is er, ja, ab 50 Leit aufwärts hat er ein bissel angefangen zum dann ein bissel umeinander legen und so Geschichten. Das, ja. 40 war perfekt. Der Sato schreibt, du, ich sag's, wie's is, mir hocken jetzt täglich zu teilweise 15, alle, was in der Gruppe waren. Siehst das? Haufen neue Leit kennengelernt. Wehe. Wo is die Kamera? Wehe, da kommt nächstes Jahr dieselbe Homo-Fürsten-Scheiße außer wie bei manch anderen. Dann komm ich doch auf dei Hochzeit und scheiß dir auf den Brautstrauß. Okay? Haben Sie mich verstanden? Und Sie wissen genau, was ich mein. So, Schluss. Hanuta! Ich geh ins Bett und ab bis Mittwoch gibt's noch schnell einen Fünfer, obwohl's kein Daisy ist. Hanuta, danke dir. Ich hoffe, auch du hattest Spaß auf dem Server. Du hast auch sehr viel Playtime für eine Frau. Ich sag einmal, was schreibt der Pombeere? Ich sag einmal, Triple F im Biergarten und seine Eskorte und vor allem ein Triple F in YBO, es war einfach nur noch zum Zreißen. Ja, das sowieso. Spammt bitte die Fs voll für den YBO. Kuss auf die Nuss, den ich vorher übrigens net gefragt hab, ob ich sei, was der es ist, für Donation Sounds hernehmen darf. Ich hab's einfach gemacht. YBO, was willst du tun? Späßle. Vielen Dank auch von mir an den YBO und an den Flash. Der Flash sowieso, der Flash ist ein persönlicher Freund von mir. Ja? Das weiß von euch bloß keiner. Es ist ein ganz, ach, Alter, halt doch dei Maul. Austrian, ich hab Kreuzweh! Was machen Sachen? Und ich schwitz! Austrian, Kuss auf die Nuss. Es ist sauber znarisch und du weißt es. Servus, bin ich da schon angegangen? Nur gute Nacht nach dem Stream. Ich hoff, du hast ihn wenigstens gesehen und kommst nicht einfach blöd. Bitte erzähl mir nicht, dass du einfach reinkommst und denkst, hey, da hab ich noch was vergessen, wart einmal. Ich muss in Deutschland noch schnell ein paar Hunderter Geld waschen. Weil anders kann ich es mir langsam aber sicher nimmer erklären. Herr Austrian, ich weiß nicht, was ich sagen soll, das ist sauber krass, Alter. Kuss auf die Nuss. Bitte nix denken, dass ich jetzt im Bohnen schau, der alte Mann hat so viel Kreuzweh, dass er gleich in die Hosen scheißt. Sag ich dir, was ist. Danke dir. Von die Herzen. Nein, jetzt hör mal, oh Gott, jetzt krieg ich jetzt mal, das hab ich schon gesehen, das muss ich noch ändern, weil jetzt krieg ich jetzt mal einen Schlaganfall, wenn einer ein Jahr länger dabei ist und der goldene Rahmen aufkommt. Nein, hab ich schon gesehen, muss ich noch ändern. Shadowrunner, dennoch natürlich, um Gottes Willen, danke für den Resub. Meine Prime-Moment war immer noch auf dem Alpha-Server, auf dem realen war ich dann sehr abgehängt. Du, ja, es hat ja den ganzen September schon inoffiziell den Server gegeben, da waren ja auch schon ein paar drauf am Spielen. Ah, für 100 Euro gibt's einen Massagestab, Birger. Du, ich brauch eine kleine Thai-Hur, die mir am Kreuz einmal ansteigt. Vielleicht wird's dann wieder. Shadowrunner, merci für den Resub. Kuss auf die Nuss. Der Stator schreibt, ich will mehr mit dem Flasch reden, ich muss weiter über Autos zangeln reden. Das hab ich schon gespannt. Bin im Discord drin gehockt, hab euch zugehört und hab mir gedacht, ich krieg einen Schlaganfall, was zur Hölle labert sie? Und nochmal, was ich grad noch anmerken wollte, hat nämlich ein paar gegeben, die den Flasch vielleicht nicht ganz so ernst genommen haben. Flasch ist ein persönlicher Freund von mir. Es ist eine unfassbar gute Idee, dem o- oder nochzumaulen. Mehr sag ich da jetzt nicht. Nein, nein, ich war von 20:15 Uhr dabei, aber ich mag nimmer unter Zocken spenden. Ach so, Herr Wullsteiner. Was ich, aber, hä? Check jetzt grad nicht, was du damit sagen möchtest. So, jetzt is 10:30, Kinder. Jetzt geh ich ins Bett, damit ich das Scheißding da von meinem Bimbus abba komm, sonst krieg ich en Vogel. Freunde der Sonne, wir sehen uns am Micker, 20 Uhr, dann spielen wir The Walking Dead Saints and Sinners. Das haben wir auch vor 3 Jahren oder so, haben wir das einmal angefangen. Das ist auch ein VR-Game. Ich hoff, vielleicht bin ich bis dahin ein bissel fitter, keine Ahnung. Wahrscheinlich nicht. Egal. Aber da hab ich in Erinnerung, das, glaub ich, funktioniert von der Steuerung her und das Handling alles ein bissel besser als das, was wir da jetzt gesehen haben. Und da ist es auch einmal finster, natürlich. Aber ich glaub, da hat man auch Taschenlampen gehabt zum selber umeinander leichten und nicht, wo ich hinschau, eine Taschenlampen mit minus 4 Lumen, da wo ich en Scheißdreck seh. Kann besser sein. Mei, wenn die beiden Spiele nix sind, ich hab's eh schon angekündigt, am Freitag sehen wir uns übrigens auch um 20 Uhr mit einer gemütlichen Runde Palworld. Da könnten wir, wenn's so lang noch Spaß macht, ein bissel länger hineinzocken als bloß, ich sag mal, eineinhalb, eine, dreiviertel, 2 Stunden. Und wenn die beiden VR-Spiele, du, ganz ehrlich, wenn die nix sind, dann hilft's auch nicht. Dann hab ich zwei andere Dinge angekündigt. Einmal Humanity, ich weiß nicht, wie man's ausspricht, aber wahrscheinlich Humanity. Das ist Project Zomboid und das DayZ in einem, als hätten die ein Kind gekriegt. So ISO-Perspektive, Top-Down, ja genau. Top-Down-Geschichte, wie halt in Project Zomboid, aber halt mit der Grafik, mit einer realistischen Grafik wie in DayZ. Schaut ganz geil aus. Und U-Boat! Das zieh ich schon seit 3 Jahren, glaub ich, durch meinen Streamplan, durch was für Spiele zur Auswahl stehen. Da wird's auch einmal Zeit. Da kann man nämlich dann einmal wieder die Kapitänsuniform herausziehen. Ja, wird auch einmal wieder Zeit. So! Domi, wie lang war's bei mir? Halbe Stund. Vor ein paar Tagen hab ich's mit Hilfe geschafft, drauf zum kommen. Ach so, du meinst dei Playtime? Da kannst mich noch bis Freitag im Discord fragen, dann kann ich da nachschauen. Dann musst mir sagen, wie du in-game heißt, dann kann ich da nachschauen, wie viel Playtime das du hast. Anblasen! Sprengi, richtig. Birger, les mal, was der Seck geschrieben hat. Hat's noch immer nicht klingelt, dass dei VIP-Squad nur gut drin ist, Leit durch Grenzüberschreitungen aus der Community zu vertreiben? Fangt's jetzt nicht wirklich auch im Chat wieder das Warnen an? Im Ernst jetzt? Echt jetzt? Bafgarn, dann los. Erklär's mir. Los. Echt jetzt? Hat nach dieser Ansage jetzt einfach nicht gelangt, dass keiner Schuld hat? Hat's nicht gelangt? Ich weiß, was abgelaufen ist. An fast alle, auch wenn man's nicht meint, fast an allen Ecken weiß ich exakt, was abgegangen ist, was los war, et cetera. Und wer Sticheleien in einem Gameplay wie DayZ nicht packt, dem kann ich nicht helfen. Dann derschießt's die Leit und sag: „Halt die Fresse.“ Wenn's es nicht kennt's, dann kann ich euch nicht helfen. DayZ ist kein, oh, tun wir mal ein bisschen handeln beim Green Mountain. Nein. Es ist ein Raiding-Game. Und dass da früher oder später einer oder ein anderer aufs Maul kriegt, it is what it is. Es ist das Spiel, nicht die Gruppen Leit. Und bloß weil euch die wegtun, heißt es weder, und ich hab lang genug zugeschaut, ja. Da war keiner am Cheaten, das hat auch ein paar Mal geheißen, da ist keiner am Cheaten. Die haben nur, ich hab teilweise zugeschaut, die haben euch nach Strich und Faden verarscht und keiner hat's kapiert. Ich weiß jetzt nicht, wer du grad bist in-game, aber da red ich von so Leit wie em Kilian zum Beispiel. Der 2 Tage nicht kapiert hat, wie die andere Gruppen macht, was sie macht. Da sitzt ich daneben und sag, ja. That's the game. In Tarkov wird erst geschossen und dann verhandelt. Richtig. Das gehört einfach dazu. Und wenn dann gnammet wird, dann wird zurückgnammet. Und wenn euch das Nammen nicht passt, dann macht's ein Ingame-Voice aus. Und wenn's euch dann immer noch nicht passt, dann macht's ihr Lager kaputt, derschießt's es alle oder was weiß ich. Aber rennt's nicht zu mir ins Discord, die kennen nur die. Weil alle haben das gleiche Wetter. Warum tät's ihr das nicht? Warum tät's ihr das nicht? Weil ihr es als unfair erachtet. Tja, dann ist aber das nicht mein Problem und auch nicht deren Gruppenproblem. Ich weiß nicht, was ich sonst noch sagen soll. Hat's noch immer nicht klingelt, dass der VIP-Squad nur gut drin ist, Leit durch Grenzüberschreitungen aus der Community zu vertreiben? Genau die haben auch noch Support von dir bekommen. Es war doch nicht das Game. Ach komm, komm, hör mir auf. Hat er Sek vorher geschrieben ist nicht. Also, Herr Bafgarn, dann ist mir ehrlich gesagt wurscht, wer das schreibt. Wenn ihr das meint, dass die von mir Support gekriegt haben, haben's nicht. Ich weiß nicht, was das für Einbildungen sein sollen. Das sind nur Mutmaßungen. Ich hab nicht einmal in das Spiel eingegriffen. Nicht einmal. Da werden sich Sachen ausdenkt, utopisch. Ich hab zum Beispiel am Fichtenmoped a ganze Zeit lang zugeschaut, ohne dass er's weiß. Ich schwöre dir bei Gott, dass wenn ich vorher gewusst hätt, dann war meine erste Wahl des Gameplays, der zu meiner VIP-Eskorte, nicht auf den Stator und auf den Vader gefallen, sondern auf ihn. Weil ganz ehrlich, der fickt den Server alloa. Garantier ich dir. Was er teilweise übrigens auch da hat. Und sich totgelacht hat. Es ist immer nur ein Spiel, Leute, wie's Steffi sagt. Das gehört zum Spiel. Und Support hat von mir kein Mensch gekriegt. Dass dieser Trugschluss natürlich gezogen wird, ist mir schon klar, weil die Leute bei mir im Escort Squad sind. Ein Teil davon zumindest. Ist eh klar, dass dann heißt so mit, ja, der Birger hat wieder irgendwas hergeholt oder sonst was. Na, nicht eine Sekunde. Nicht einmal. Und wie viel Leute, wie viel absolut ahnungslose Kacknoobs, muss ich jetzt einfach so sagen, ich eaner Auto wieder hiegeholt hab, obwohl ich weiß, dass es eaner geklaut worden ist. Ja, ich war bloß 2 Minuten weg. Egal! Ich hab zugeschaut, wie es da gestohlen worden ist. Und wieder hiegeholt hab. Die beschweren sich komischerweise nicht. Und über die wird sich auch nicht beschwert. Warum? Weil sie nicht spielen können. Ganz einfach. Hat doch keiner im God-Mode durchgespielt. Der Einzige, der im God-Mode rumsteht, bin ich und der YBO. Es hat einen Vorfall gegeben, wo der YBO einmal dummerweise eingegriffen hat. Oder was gesagt hat. Der hat nicht einmal eingegriffen, er hat was gesagt. War ich auch stinksauer, hat er von mir auch sofort eine auf die Finger gekriegt. Das kann er euch wahrscheinlich auch im Chat, kann er euch das bestätigen. Seitdem war nie wieder auch noch irgendwas. Okay? So. Und ich weiß nicht, was da, droffene Hund bellen. Ganz einfach. Die haben euch einfach von der Map rasiert and that's it. Und da der Frustlevel bei DayZ hier oben ist, ist man angepisst und volle Kanone angepisst. Und genau wie ich's vorher gesagt hab, nicht auf die Gruppen und nicht auf den Server, sondern auf mich. Aus irgendeinem Grund. Und das ist halt einfach genau. Und genau darum hab ich gestern den Stecker genommen und gezogen. Und beim nächsten Mal, da dert's euch einfach ein bissel besser anstrengen. Und dann dert's ihr selber eine Gruppen aus 10 Leut gründen. Und dann dert's gegeneinander spielen, macht's ein Voice aus und schießt's die Leut über den Haufen. Wenn's ihr nicht in der Lage seid, die Leut über den Haufen zum Schießen, it is what it is. Ich war's nicht. So, Schluss. So viel zum DayZ-Statement. Mehr mag ich jetzt auch gar nicht mehr so, weil noch ein größeres Drama rauskommt. Für was steht denn das D in DayZ? Drama Queens. Drenzer Squad. Drenzer Tag. Z. Was ist das? Rumgepimmel. Den ganzen Tag sind die Leute im Chat super awesome. Ja, oh, krass, Alter, ich bin der Ultra Backseat Gamer, Birger, du mit deinem Kack-Noob-Aim. Dann kommt der Erste auf den Server daher, rasiert die weg. Der Birger hat geholfen. Geh, komm, ey. Mei, oh mei, oh mei, oh mei, oh mei. Komm, hör mir auf, du. Komm, hör mir auf, du. Ich bin schon so lang in dieser Gaming-Scheiße drin. Komm, hör mir auf. Das D in DayZ steht für was? Der Schmiedbauer Mani ist ein Guter. Sprengi, richtig. Absolut richtig. Und ein Z hinten dran. So, und jetzt verpissen wir uns. Freunde der Sonne. So, ich brauch jetzt ein Sauerstoffzelt. Ich sag das, wie es ist, ich geh jetzt erst einmal 14 Stunden lang duschen, da kriegst du einen Vogel. Über dieses Thema DayZ unterhalten wir uns nimmer. Wo ist die Kamera? Da ist die Kamera. Unterhalten wir uns nicht mehr, weil nur noch wieder Scheiß rauskommt. Das ist nur Scheiß. Ich laber mich auch in Rage, weil's mich auch nervt. Mir steht's auch da, nach 400 Stunden. Schnauze jetzt mit der Scheiße. Steck deine Niederlage ein, halt dein Maul, kommst nächstes Mal wieder, Munde putzen, reinballern. Los! That's the game! So, und jetzt gehen wir ins Bett. Freunde der Sonne, wo haben wir, da haben wir. Kuss auf die Nuss, Triple Effort Moderatoren. Ich hoffe, Sie hatten einigermaßen Spaß. Bitte pressen Sie den Like-Button, wenn Sie möchten. Wir sehen uns am Micke mit The Walking Dead, Saints and Sinners und am Freitag mit Palworld. Und was wir dann treiben, das werden wir dann schon sehen. Bis dann brauch ich sowieso erst einen Sanker wahrscheinlich. So, und jetzt schleicht's euch. Kuss auf die Nuss, danke für die ganzen Donations, um Gottes willen. Sorry für den Abbruch. Danke für die ganzen neuen Mitgliedschaften, danke für die 5 Millionen gefühlten, ich weiß ja immer noch nicht, ob's Resubs sind oder einfach der eine Trigger. Verlängert sich dann automatisch das Mal? Ich weiß es nicht. Hab ich schon 25 Mal gefragt, wenn du's mir jetzt wieder verzeihst, dann hab ich sowieso wieder in 5 Minuten vergessen. So, leckt's mir am Arsch! Ich wünsche euch eine gute Nacht, hauen Sie sich hinein. Wie schalten die überhaupt aus mit dem Ding? Warte mal. Ich probier's. Falls ich jetzt einfach spontan mittendrin weg bin, na, aber die Maus geht einfach immer noch nicht mit dem Controller. Die ist den ganzen Nachmittag halt gegangen. Toggle Theater Screen. Was Theater Screen? Kann ich jetzt da wenigstens, warte mal, kann ich da irgendwie hinzielen? Na, boah, leck, ist das Ding noch größer. Das ist behindert. So, machen wir so, ne, da nehmen wir's her. Und ich kann die Maus einfach nicht bedienen, es funktioniert nicht. Ne, das mag er nicht. Nein, jetzt geht's. Wie hat denn das gemacht? Hä? Das macht überhaupt keinen Sinn. Ich probier jetzt was. Falls wir uns nimmer sehen, Kuss auf die Nuss, gute Nacht, Bussi auf das Nussi. Okay, tschüss! Ja, nö. This is not how it works. Ja, dann muss ich jetzt da suchen. Und dann, ich tauch nochmal, warte mal. Stealth. Und dann, wo ist denn meine Tischkanten? Kenn mich nimmer aus. Wo ist die Tischkanten? Da. Meine sehr verehrten Damen und Herren, ich wünsche Ihnen eine schöne gute Nacht. Tschüss. Ihr Vollidioten, halt's Maul jetzt und schleicht euch wie ein Vogel kriegen. Ich war Sauerstoffzelt. Tschüss.